Tach, Gerd mein Name von der Tageszeitung von der Eikel. Servus. So, Oimara, Sie spielen ja am Sonntag an der Zugspitzbahn. Yep. Mit der kompletten Band, richtig? Genau. Und Sie spielen unplugged? Ja, genau. Das heißt komplett ohne Strom? Also schon mit Strom, ja doch, das schon. Aber ist das dann nicht irgendwie eine Mogelpackung? Haben Sie schon mal Nirvana MTV Unplugged zugeschaut? Die haben, glaub ich, auch Strom gehabt, oder? Sie wollen sich jetzt aber nicht wirklich mit Kurt Cobain vergleichen. Na, Mogelpackung. Und was ist das dann da für eine Location? Das ist auf der Sonnenalm am Wank in Garmisch-Partenkirchen. Auf der Alm in Garmisch-Partenkirchen? Na, das klingt mir aber mal nach einer Idylle. Da pack ich wohl mal meinen Dackel Ronny ein und komm mal rum auf ein paar Spinatknödel. Gibt's da oben WLAN? Wissen Sie das? Na, glaub ich nicht. Das ist schlecht, ich muss immer available sein. Herr Oimara, hätten Sie vielleicht noch ein Autogramm für meine Nichte? Ja, klar. Ja, logisch. Oh, danke. Das kommt gleich an Ihre Pinnwand. Kannst du da unten vielleicht noch „Für Gerd“ hinschreiben? Okay.